Der Deco Diamond Slot Hi, hier ist Frankie von den Casino News. Der Deco Diamond Slot von Microgaming bringt die Art Deco Ära mit glänzenden Symbolen und farbenvollen Grafiken auf deinen Monitor. Das Spiel kombiniert ein Retro-Fruchtmaschinen-Feeling mit einem modernen Look. Es hat fünf Walzen und neun Gewinnlinien. Die Symbole auf den Rollen sind typisch für eine Brutmaschine. Es gibt Diamanten, Kirschen, Zitronen, Wassermelonen, Glocken und die Lucky Seven. Das höchste Symbol ist der Deco Diamant. Der fungiert als Wild und als Kater-Symbol. Die Deco Diamond Slot Respin-Funktion wird von zwei oder mehr Deco Diamanten ausgelöst. Es wird ein freier Respin vergeben, bei dem das Wild fixiert ist. Außerdem gibt es bei jedem neuen Wild in der Respin-Funktion einen zusätzlichen Spin. Der Bonus wird durch drei oder mehr Deco Diamanten ausgelöst. Hier kannst du die Glücksräder drehen. Es gibt insgesamt drei Glücksräder, die jeweiligen Multiplikatoren steigen. Jedes neue Rad, zu dem du vorrückst, hat einen größeren Multiplikator. wird durch die Geimpaät. Bis zum nächsten Mal. Bis zum nächsten Mal. Bis zum nächsten Mal.